Das Faszinierende für mich beim Golf ist einfach, dass Golf so unberechenbar ist. Dass es eben von Tag zu Tag unterschiedlich ist und man da nie wirklich perfekt ist. Das Faszinierende für mich beim Golf ist einfach. Das Faszinierende für mich beim Golf ist einfach, dass Golf so unberechenbar ist. Das Faszinierende für mich beim Golf ist einfach, dass Golf so unberechenbar ist. Das Faszinierende für mich beim Golf ist einfach, dass Golf so unberechenbar ist.